Salut zusammen, willkommen zu diesem neuen Gamer reden Video. Heute spielen wir Hauptstädte erraten in Europa auf Online Citara. Vielleicht kennen die einen oder die andere die Webseite und haben das in der UAS müssen lernen. Ich habe es jetzt zum Beispiel nicht gemacht. Und dabei ist der Pedro. Hi. Ja. Und ja, wenn ihr mehr von diesen Videos wollt, seht, abonniert diesen Kanal, abonniert das Instagram, weil da posten wir euch Sachen. Und ja, Pedro, willst du noch etwas dazu sagen oder wie das funktioniert? Ja, man muss, aber da oben steht drauf, ja, das ist der Name von der Stadt. Nachher müssen wir anklicken, wo das hinkehrt. Zu welchem Land. Shit. Und das soll ich mal sagen. Ja, das ist alles. Wir spielen gegeneinander, wir haben 10 Minuten Zeit. Hey, hast du schon die Zeit aktualisiert? Nein. Gut. Gut. Fall. 3, 2, 1. Let's go! Okay, Alter, easy, der keine Ahnung. Wo ist denn das, Alter? Sagen wir die Eltern, wo das ist oder nicht? Ja, wir sehen ja nicht. Ich habe Kief. Sicher Ah, da. nicht- Ach du Scheiße. Ach du Scheiße, was ist denn das? Hä, da klickst du ja einfach nur drauf, oder verstehe ich da etwas falsch? Auf die Pink draufklicken. Ja, aber da kann ja das nur dazu geordnet, oder verstehe ich da etwas falsch? Pimmel. Ah, hier gehört. Alter, ich bin so dumm. Das ist ja auch noch das Land. Kann ich wollen zoomen, kann ich wollen zoomen, kann ich wollen zoomen, kann ich Vilnius. wollen zoomen. Ah, okay. Fuck. So. Alter. Stimmt? What the fuck? Nein. Aha, okay. Das ist easy. Alter, ich bin so Keine Ahnung, los. wo das ist. Das stimmt. Let's go. Ljubljana. Ljubljana. Ljubljana? Was ist das da, Alter? Ich weiß nicht. Logisch da. Entschuldigung für die, die alle Fragen haben. Let's go. Ja, Mann. Ah, fuck, das ist. Nein. Ah, das ist da. Wo ist jetzt das wieder? Ich, das hab ich gewusst. Hä? Bam, Boys. Reykjavik ist Europa, gar nicht gewusst. Das ist einfach. Die Riga, die Riga. Das ist einfach. Bratislava. Wo ist die Riga? Fuck. Ah. Hier. Als ob. Keine Ahnung, wo das Warte. ist. Yo! Pfeifert! Let's Easy. go. Ey, Peter, du bist so scheiße, gell? Ja. Nur zu. Ey, Alter. Oh, jetzt kam es die Güte. Jetzt hebt sie auf. Oh. Oh shit. Als ob. Oh, bin ich blöd! Podgorica. Alter, wo ist das? Kennst du die Podgorica? Fuck, das ist doch logisch. Nein, Hast du das auch nie in deinem Leben gesehen? Noch nie. Ah, das ist das hier, das ist das hier. Das ist. Aha, okay. Ah, fuck, ich hab das nicht dürfen verschieben. Gott verdammt. So. Hast du schon mal Zagreb gehört, Alter? Ja, Mann. Das weiß ich, was das ist. Pristina. Alter, wo Ah, ist das? Easy clap. Easy clap. Wo ist das Easy wieder? clap. Hier. Komm, das ist hier. Easy clap. Verflucht. Easy money. Hast du etwas vorher gesagt von Riga? Ja. Alter, wo ist Chisinau, Alter? Logisch da, ey. Wo ist Nicosia? Nicosia, das ist so wie Narnia, Alter. Reykjavik. Alter, ich bin zu blöde jetzt. Wo ist Belgrad? Oh. Digga, easy Bären, easy, Alter. Na, ich sag mir mal, wo Tallinn ist, Alter. Keine Ahnung. Ah, Kaka. Welches fällt mir denn da noch? Ciupiana. Ich bin fertig. Ich bin fertig. Ich euch. Wie viel Prozent hast du? Das ist wieder traurig. Komm, sag. Über 50. 68. Wow. Ah, easy one. Easy one. Alter. Bio. Bist du jetzt Bio gewesen? Das war jetzt peinlich gewesen. Ach du Scheiße. Bio! Oh. Das ist jetzt peinlich. Das war peinlich gewesen. Ja. Wo ist das? Alter, keine Ahnung, wo das ist. Let's go. Fertig. Wie viel hast du? Hast du schon fertig? Ja. 85. 89. Das! Ich darf nicht vertischen. Let's go! Oh, Alter, easy money. Alter. Ach du Kacke. Warte. Yo, Wo ist das? Welches ist das? Wo ist das? Wo bist du? Ist das da? Nein. Digga, keine Ahnung. Bin ich gerade komplett lost? Nein. Okay. Easy. Ey, ich bin gerade komplett lost. Nein. Bei denen bin ich ganz unsicher, Alter. Da ist ja logisch! Scheiße. Das ist der hier. Das da ist der hier. Der hier ist der hier. Das ist das. Das da ist... Ich bin gerade so los. Boom! Boom! Ich habe gerade einen Live. K. Ja, ciao, tschüss. Easy. Easy ja, money. Logisch. Easy money. Peter, darf nein! Das ist doch kein Schwanz! Shit! Ja, ich hab voll verkackt jetzt gerade. Nein! Nein! Was? Ich hab da missklickt! Nein! Ich bin echt fertig. Bist du fertig? Jetzt. Alter, hier ist Scheiße nicht gemacht. Was, wie viel hast du? 77%. Ja, Mann, endlich. Hey, 87. Das da ist der hier. Da. Jo, das geht's. Da. Alter, was ist da oben da? Als Moment. Oh ja, warte. Das ist der hier. Alter, noch nie von der Stadt, von dem Stadt. Alter. War richtig gewesen. Jetzt. Fuck. Alter. Da, der Ort hier. Ich kann. Alter. Pfeifert. Jo, wo ist denn das? Noch nie von dem. Ich Chüre Double, das ist hier noch. Das ist da. Nein, das ist hier. Und das ist da. Und der da weiss ich. Und Altdorf. Ist das das? Tschüss. Was Schier. Das? Tschüss. Jetzt einen Lauf. Jetzt einen Lauf. Ich bin fertig. Fick dich. Ich glaube, drei, vier verkackt. Was hast du? 87. Alter, 65. Digga. So ist geil. Nein. Ah, da, Ich hab das Gefühl, da bin ich gerostet. Sehr gerostet. Ich habe das Gefühl, ich habe mich gefühlt wie so ein CS-Spieler, der so hören nach dem Schall hören nach war. Wenn ihr mehr von dem Video gesehen, dann klickt auf Abonnieren und vergesst nicht, die Glocke aufzuklicken. Wir haben natürlich Instagram, da posten wir alle Sachen und so. Das sollte. Nein, was soll ich mal sagen? Nein, ist gut, Lampe. Aber im nächsten Video werdet ihr dann sehen, wie ich das fertig werde machen. In Bergen und Seen von der Schweiz. Was? Easy. Willst du noch was sagen? Nein, das ist alles. Du hast eigentlich alles schon vorher gesagt. Okay, sollte ich.